Everywhere you are, everywhere you come. Hallo. Hallo. Was? Hallo, hörst du mich? Nee. Was, sind wir fit? Nö, ja. Was? Ja, es ist Freitag. Ja. Das müsste heißen, ja. Du vertonst es einfach falsch. Hm? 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 Was? Scheissdreck. Einfach Scheissdreck. Einfach alles? Ja, alles. Tutti quanti. Ausser Hitman. Uah. Everywhere you go, where you are. Schma, schmu, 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 schmu. Oh. Hörst schon wieder die Rache des Stachelschweins? Ist schon wieder dabei? Das taugt mir sicher, um mich im Exen fertig zu machen. Hure gemein. Immer an der Höhe. Ja, schon ein bisschen. Uah. Ey, was soll da? Von hinten? Ich aber gar nicht nett. Ich sehe, Fallout hat wieder abdecken. Nein. Hab ich nicht gesehen. Ja, nicht. Du bekommst ja nicht gratis Sachen dazu. Also. Oh. Ich will nicht Weapon schissen. Ist nicht. Also. Das sind der Cheaters. Einfach so, Cheaters. Geht doch nicht. Voll im Ghetto. Nein. Voll abgenuckt. Panik. Haben wir. Voll abgenommen. Okay. Jetzt haben wir witzig gefunden, habe ich einen kurzen Zugeschaut, hat der Unendlichkeitsmodus gespielt. Das sind das dritte hoch, über eine Stunde lang sind sie dran gewesen. Irgendwie wirklich hure weit. Und am Schluss, als sie verreckt sind, haben sie einfach nichts bekommen. Jetzt auch irgendwie Bock gehabt. Und sie haben einfach nicht bekommen, das hat dann, das ist irgendwie das zweite Mal schon. Weißt du, ich hab den Game schon stundenlang so hure gestresst, eben, so hure Wellen abwehren, tun und machen, eben, das ist schon noch... Du brauchst schon noch Nerven, wenn du das so lange machst. Und am Schluss hast du nicht einmal etwas davon. Was? Das habe ich auch noch geschrieben, ich habe noch geschrieben, extra so, Hauptsache es hat Spaß gemacht, hahaha. Ja, ich hab's witzig gefunden, das ist nachher auch eben so am Übrigen gewesen. Nein. Da hat er wohl eben schon E-Mail schicken an EA und so Zeug. Und der hat das aber gleich wieder sein. Oder? Ja, voll. Ja, das wäre aber sicher eben so 100.000 Münzen oder 120.000 Münzen oder sowas. Eben eine ganze Stunde halt. Und das ist eben zweimal anscheinend, wenn das schon passiert ist. Ja, das würde mich dann vielleicht auch ein bisschen nerven. Voll. Soll ich dir beitreten oder was machst du? Ja, fast. Yeah. Bist du wieder Momo-Freude, oder? Ja. Vom Level 10 noch schnell machen. 200 XP. Jetzt bin ich auch da vorne. Nur noch eins Feldli. Level 10. Und flieg. Gib mir XP, gib mir XP. Everywhere you go, everywhere you are. Schon, ja. Ohne Scheisse, was soll das? Das letzte Viertel geht ja voll im Vorwärts. Ja, musst besser sein. Musst mehr heilen. So nicht. Hat schon nur 2 EP für einen Zombie umbringen. Nein, das steigt gar nicht. Was soll das? Jetzt haben sie so viel umgebracht und es ist noch kein Millimeter über den letzten Balken raus. Ja. Schön. Hat irgendeinen Bug oder so? Jetzt auch. Schau, jetzt habe ich sicher in dieser Runde, ich habe jetzt etwa 8 Wissenschaftler oder so gekillt. Und das ist nichts, Digga. Kann ich nicht sehen. Ich sehe ja gerade den Multiplikator nur noch 0,5. Ja, gell, ich auch. Aber vorher, eben, als ich angefangen habe, bin ich ja 9,5 oder so gewesen. Und eben bis zum letzten Viertel. Ja. Und jetzt einfach nichts. Ja, aber da, schau, wenn ich da aufs Brett gehe, dann habe ich XP-Multiplikator zweimal. Was soll das? Das ist ja wirklich gerade irgendein Bug. Ja, ich auch zweimal. Was soll das Scheiße? Ist das Portal, oder? Aha. Dun, dun. Oh, ui. Macht's nicht. Aber ja. Dann machen wir oben. Gesundheit, hast du jetzt genossen, oder? Nein, hab nicht genossen. Komisch stimmt grad. Ja, aber ein komisches Geräusch von mir, gell. Irgendwie jipp, jipp. Also dann im Nachhinein denkt so, was habe ich jetzt genau wollen sagen? Aber was ich ein bisschen schade finde, dass du nicht da die Bots kannst verbessern. Das finde ich ein bisschen schade. Ja, voll, dass du kannst aufrüsten. Wiederum finde ich teilweise auch, wie sie beim einen oder anderen Ort eben, kann man es die Mauern beim Teleport campen. Und da bin ich froh, wenn ich einen kann aufbauen kann und das ist gerade auf Maximum. Ich kann ein bisschen helfen verteidigen. Ey, was soll das? Ah, der hure fies. Aha, easy. Eine Mine. Ja. In der Mine? Ah, da, Teleport. Die Drohne im Himmel! Ah, ich gesehen. Aber nicht getroffen. Ah, Pflanze gepflanzt und die hat nicht mal einen Schuss rausgebracht. Ich hab doch gedrückt. Hure, so schnell. Kaputt gemacht. Ja, Pflanze einfach. Das sind Topfpflanzen. Ja, wir haben sie genommen. Nein, der Wichser. Ey, wie viel von diesen Maiskolben kommen wir da noch? Ja, haben wir überhaupt Gegner oder was? Wir sind alle vor mir. Weil es ist eigentlich dein Lieblingszombie. Ich weiß gar nicht, der Pirat gefällt mir aber eigentlich schon noch. Also der Vierpirat. Aber sonst am Bö, der normale Soldat finde ich immer noch am geilsten fast. Oh nein. Ich weiß aber gar nicht so recht, so, was meinst du so? Alle sind scheiße. Schon. Ich weiß gar nicht. Der Wicht oder Rugby-Spieler. Ah, das ist Glück. Drohne. Hm. Oder eigentlich schon der normale Vierpirat, also ich meine der Vierpirat oder der normale Fußsoldat. Finde ich am geilsten. Dass du jetzt zwei hast. Ja, schon. Hey, langsam müssen wir den Scheiß rein. Ich seh's. So, jetzt mache ich Teleport. Nein, er hat mich umgebracht. So knapp vor dem Teleport aufstellen. So fies. Ouais, Level 8. Drecksrose, was da. Ah, ich hasse das Dreckshockey-Goal. Oh, wieso kann ich das nicht benutzen? Hat der Glück, ey. Das der Paris bei Hitman, das wird anscheinend noch hure gross, das Gebiet hier. So. Also ich habe noch heute einem kurz freigeschaltet gehabt, oder einer. Und dort hat das Gebiet noch gut ausgesehen eigentlich so. Okay. Also nicht so billige Trappen und alles und so. Sondern normal. Aha, ja, dort bin ich jetzt. Mittlerweile bin ich dort auch. Also dort im normalen Missionsgebiet. Und das wird eben noch recht gross sein. Ja, keine Ahnung eben. Ist halt eben nicht so mein Game. Zum Zuschauen finde ich es ja schon noch easy, auf eine Art, aber... Hast du Geduld nicht? Ja, voll. Es ist langweilig irgendwie so um Zeug rumschleichen und Zeug suchen und darfst nicht entdeckt werden und hundertmal wiederholen und... Das ist schon nicht so mein Ding. Also Geduld hätte ich ja schon, weil ich game ja genug andere Mist, wo du immer das Gleiche machst. Ja, schon. Und bei dem könntest du eben, machst du zwar immer den gleichen Mist, aber auf ganz viele verschiedene Arten. Also Ja, verschiedene Arten. Eben, es hat schon coole Sachen darunter, finde ich. Wegen dem finde ich es noch easy so zum Schauen, aber zum Gamen so ne. Ja. Ja, aber ist nicht jedem das Seine. Ja, voll. Was? Der hat mich neunmal umgebracht. Und ich ihn zweimal. Krass. Warte nur, der bringt jetzt mehrmals um, ey. Warte nur! Ich bringe mich jetzt mehrmals um. Nee. Ja. Nein. Vielleicht. Vielleicht, weiß. Wer weiß. Jetzt gehen wir mal rein. Ah. Pustekuchen! Ah, aber irgendwie ist schon ein bisschen schade, oder? Die Sniper-Variante vom Piratenschiessen ist recht schnell und die Pumpe ist so verdammt lahm. Ja, welchen hast du? Vier Piraten. Ja, voll. Also da der Haifisch-Typ, der ist noch recht schnell mit der Pumpe im Ah, mit der Schiessen. Pumpe, oder was? Ja, voll. Der macht so zack, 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 zack. Wirklich. Ja, schon recht viel umgebracht. Lalalala. La la la. Du hast einfach ein Stück Baum abgehört. Level new, Level new. Schadens Upgrade. Juhu, da mache ich noch viel mehr Schaden. Obwohl der schon recht viel Schaden macht. Aber dann mache ich noch mehr Schaden. Ja, da habe ich beim Delfin habe ich das glaub ich auch bekommen. Oder beim Wissenschaftler oder so. Ja, Ich mit dachte, jedem der bekommst du macht das glaub ich etwa genau das gleiche. Mehr oder weniger. Und Ding habe ich bekommen. Ein Motocross-Rugby habe ich. Ein Habe ich auch schon. Motocross-Star. Schon. Das ist aber schon cool kacke. irgendwie. Schon. Ja, ich Macht finde das aber irgendwie, scheiße. du die anderen Gegner anscheinend so voll schleimen und nachher können sie ihre Fähigkeiten nicht benutzen. Steht. Mit der Waffe. Ja, voll. Ach schon. Ja, voll. Da tust du irgendwie voll matchen und dann können sie ihre Fähigkeiten nicht benutzen. Und noch geil, aber habe ich gefunden, kommen hure viele Schüsse, aber eben machen nur so 3 Schaden. Hm. Ah. Egal, gerade noch Schadensupgrade. Ich habe recht, Wo ist rechts der Teleporter, hä? Ah, bin ich gerade durch links. den Teleporter gekommen. Ja, gehen nochmal alle durch mit Teleporter. Gibt mir schön XP. Oh. Habe ich doch noch extra mit Schadensdings drin gemacht und dann nicht mehr die Rose umbringen. Oder habe ich sogar rein da? Nein, ich will nicht schon wieder sterben! Uiuiui. Nein, aber wieso kommt? Ja, irgendwie mit dem Patch hat sie schon irgendetwas verpatcht. Hey. Ja, voll, irgendwie ist viel mehr Bugs und Störungen, haben mich gedacht. Ist und immer die Map? Was soll das? Aha, Immer ja, okay. okay. Fröstbachel. Hm. Ich will doch mal ein paar mit dieser Pumpe umbringen, aber ich schaff's irgendwie nie. Ist schwach. Oder musst viel näher sein. Bist auch immer Ja, zu weit das, weg. aber ja, und eben, du zerschießt schon langsam und machst genau gleich viel Schaden, wie wenn du zielen und schiessen. Und du tust lieber auch von näherem zielen und schiessen eigentlich. Ah, machst du gleich viel Schaden? Ja, machst mehr Schaden sogar. Glaube ich. Mit der Pumpe. Ja, voll. Ah, Machst aber okay. gleich viel Schaden. Nein, beim Hai machst du viel weniger Schaden mit dem Dings, mit der Pumpe, als mit dem Schuss. Mit dem Schuss machst du gerade irgendwie so 35 Schaden und mit der Pumpe so die Hälfte. Ah, okay. Nein, machst für beide, ich hab 25 oder so. Oder 20, ich weiß gar nicht, 25 auf den Kopf triffst. 15 oder gell, machst du gut wenig Schaden jetzt gerade. Von denen, von denen. Hast halt noch Dings, Brandschaden halt. Oh, 7%. 7. 7 kleine Prozent. Naja, was ich ein bisschen schade finde, dass einfach Englisch ist, Hitman. Aber das habe ich mir schon gedacht. Wenn so eine Episode vom Markt kommt, dass es nicht in Deutsch rauskommen wird. Also nicht mit Deutsch synchronisieren. Im Fall aber, weißt du, was fehlt mir ein bisschen? Das hat es früher viel öfter gehabt in den alten Games. Dass die Sprache eigentlich halt dementsprechend war, wo sich der Ort befindet. Weißt du, was ich meine? Heutzutage ist irgendwie immer alles auf Englisch. Egal, ob du in Japan bist, ob du in Ding bist, ob du keine Ahnung wo bist, ist immer alles auf Englisch. Früher hat es noch recht viele Games gegeben, wo echt Zivilisten und so eben immer die Sprache geredet haben, wo du auch gewesen bist. Eben, sie haben es gar nicht verstanden, außer den Untertitel oder so. Und das wäre zum Beispiel. Also mir fällt so ja, kein auf der Game ein. PS1 und so. Ich weiß nicht. Namentlich wüsste ich jetzt gerade auch nicht mehr, aber ich Ich weiß kenne nur Metal Gear. Ich hab früher recht viel noch so Zeug gegeben gehabt. Und eben, je nach Stadt oder Ort, wo du gewesen bist, haben sie die Sprache geredet und so. Oder Assassin's Creed. Metal Gear, Assassin's Creed. Und? Oh, das ist ein anderer Pirat. Ich habe gemeint, also früher Medal of Honor und so Sachen und keine Ahnung. Es viel so Games gegeben. Ah, schau, da bin ich! Das bin ich! Der Penis, Mann, du bist der Das Penis. bin ich! Yeah! Ich hab genau gewusst, ey, das ist doch genau da der rote Pfad, jetzt muss ich nur nach rechts laufen, dann komme ich doch ins Bild. Genau in der Richtung. Aber ist nicht die Kanone gewesen im Hintergrund? Nein, Ist ich eine bin Kanone der gewesen? Mechaniker gewesen, Das ist wo ein Pirat vorne gewesen mit der durchgekommen. Kanone, genau so ist jetzt seiner bei. Hast du das nicht gesehen? Mhm. Juhu, das Paket. 2 von 5. Gerade noch mal der gleiche. 5 von 5. Hey, Anime-Haar, hure cool. Ah, schau, der sucht ja schon Prestige 3. Schon. Keine Sucht, ich bin einfach gut. Nein, sucht. Oh nein. Andere würden halt dreimal so lange müssen gamen, zum Prestige 3 sein. Ich bin halt einfach schnell und gut. Das, sag mir mal deine insgesamte Spielzeit. Keine Ahnung. Ich bin viel im Hinterhof gegangen, das kann. Es geht zwar so viel nicht. Und jetzt zeigt mir wieder alle 1 von 2 Jahren. Bist du? Ja, ich auch. Es ist doch einfach. Ah, jetzt. Aber der hat schon auch vor dem Update. Ah, jetzt bin ich am Verteidigen. Ich müssen die Dings rein. Ja doch. Schnell auf Level 2 machen. Ich würde sagen, voll der Bug, aber zeigt es auch putziger Pirat. Und auf dem Bild hat er einen Bart an, aber in echt hat er nachher eben keinen Bart. Ja, aha, da bin ich falsch. Also ich habe auch falsch geschaut. Ich bin schon fast Level 10. Fast Level 10. Durchschlagskraft Upgrade. Okay, ich kann jetzt auch Gegner durchschießen. Doch schön. Oder sexy. Mit welchem? Mit dem Pirat? Ah, okay. Mit dem 4. Ja, also wahrscheinlich bekommst du es dann mit jedem, oder? Jedenfalls jetzt mit dem Feuer, ja. Ah, ja, gar kein Schuss. Einfach Klassenunterschiede. Das hätte ich mit dem Dings nicht bekommen. Mit der Sonnenblume. Jetzt gibt's Grillfest. La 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 la. Jetzt habe ich dann wahrscheinlich null Schaden gemacht. Null! Voll geil, eben, jetzt hat's grad funktioniert. Ich habe eigentlich auf den Maiskolben geschossen und da hinten dran einen Schnapper umgebracht. Jetzt eben durchgeschossen hat. Aha, du. Lol. Ich hätte nicht gedacht, das geht so durch Rüstung. Aha, nein, durch Gegner durch. Also kannst du zwei treffen, so, die hintereinander stehen. Ja. Naja. Ja, zwei easy. Ich finde das voll jetzt eigentlich. Charaktere wechseln. Nimm ich jetzt? Ups. Falsch. Oh je. Fuck. Voll in die Luft geflogen. Grösser, besser, Butter. Ja, das finde ich auch witzig, da der fette Butterklumpen, der runtergeht. Und nachher Aber das ist ja der. Sieht auch witzig. Das ist gut. Das sieht witzig aus. Ah, nicht weg, das wird cool. Was geht? Was cool wäre, dann müsste es dann irgendwie cool aussehen und nicht einfach ein Stück Butter sein. Sondern ein Stück Butter mit Style. Und das ist leider nicht. Ein Stück Butter mit Style. Mit ihrem Ja, Gesicht zum und Beispiel ihrem Schnauzbart. Ja, und eine Sonnenbrille und so drinnen. So Lederjacke. Einfach eine Sonnenbrille in ein Stück Butter reingedrückt. Das glaube ich schon lange. Da macht's Boom. Oh, ich bin Level 10. Nein. Hey, auf dem Dach oben ist so eine Melone. Jetzt hast du gemeint, die fliegt. Ja, jetzt ist sie runtergekommen. Nein. Not Burrito. Oh, voll gefühlt haben wir sie. Ja, hätte es halt nicht so lange sollen warten mit Führerstörung. Hey, Salto! Hui! Hui! Das Rest ist so gestört. Bö, hat er selber gemacht. Sag ich auch immer. Ah, hab ich ja schon mal gehabt. Aber hey. Schubiduwa, Dua. Welche findest du von der Pflanze am geilsten? No. Sonnenblume. Ich weiß aber auch gar nicht so recht. Oder Erbsenkohl. Oder der Mais. Nein, der Mais. Der Mais. Ja, der Mais hat schon Style, aber irgendwie da all die Mafia-Varianten und so mit den Anzügen finde ich nicht so cool. Einen gibt's. Ich weiß nicht, ja, aber ja, bei mir eben auch so Accessoires und so mit so Schmierkappen und so Sachen. Aha. Echt nicht so. Juhu, wir dürfen runter. So. Nein, scheiß Papagei. Ah, ich finde den Kaktus eigentlich schon easy. Ja, Kaktus. Schon mal. Ja, aber ich habe immer noch den Auftrag da mit der Elektropflanzen, die sind irgendwie nicht so gut. Die, die du hast. Das ist jetzt schon gar nicht. Ja. Ja, Elektrokaktus und Elektroerbsen. Ja. Oder weg. Komm jetzt. Jetzt doch nicht. Die Rache ist doch nicht schön. Spannend, wie man das macht. So nimmt man die erste Basis. Ist fast knapp. Das ist so gemein. Oh. Nein, aber nicht. La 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 la. Ah, immer die Superhelden, die plötzlich vom Dach oben runterstürmen können. Zu einem Wirbel. Ich will doch sterben. Das darfst du aber nicht. Nicht während meiner Schicht. Niemals. Oh. Fast hinter mir, ich weiß es. Ja, schon. Das gerade beide gefutscht. Ja, jetzt hast du versterben. Und ich muss eh anwechseln. Auch schon wieder. Ah. Auch Level 2. Hure. Hallo, hallo. Hallo Jono. Hast du auch was gekriegt oder noch mehr? Nein, jetzt mehr jetzt auch. Der andere Party verlassen. Na, aber. Bissiger Hai. Hat mich zu Tode gebissen. Nein, wieso? Darum. Die Rache des Stachelschweins siehst, das ist schon wieder da. Ich schwöre, das taugt mich doch. Ah, so heisst einfach nur Waffe. Also, Ah, lol. das heisst gar nie etwa so Monkey. Ah, ja, lol. Das ist immer Jetzt der Waffenname dort unten dran. Ja, jetzt habe ich es gerade wieder realisiert. Ich hab mich schon gefragt, was Rache des Waffen, des Stachelschweine, ey. Da gibt's gar Ja, nicht wir das haben Spielen. auch irgendwie. Ich vergesse eben manchmal, dass das Game noch auf Deutsch ist und so. Ich denke eben, so deutsche Namen sind so komisch, das muss ein Spieler sein und nicht. Ah ja, voll, lol. Oh, je. Weil das taugt mir gleich, das taugt mir halt die Waffe. Oh, je. Aber die Waffe fetzt sie fast schon recht, ja. Macht's mir. Das Belly. Aber die Rache der Stachelschwanz irgendwie. Oh, aber was ist das jetzt gewesen? Melonenmine? Na gut, es ist etwas gibt. Ganz den Portal kaputt machen.